Das ist Berg, mein Sohn. Es war das Sause deiner Großeltern und deren Großeltern davor. Dort draußen, hinter dem Ende der Welt, ist die Heimat der Drachen. Und ich glaube, es ist dein Schicksal eines Tages, diese geheime Welt zu finden. Du weißt aber schon, dass mein Bein kein Kauknochen ist. Ah, das willst du? Ja, dann hol's dir! Und, äh, wie komm ich jetzt darunter? Hey, Kumpel, warte! Er ist gar nicht der Einzige. Ein zweiter Nachtschatten. Mehr so ein Weißschatten. Ein Tagschatten. Ja, dein Name klingt irgendwie besser. Es kommt eine Kriegsplatte mit genügend Käfigen für alle unsere Drachen. Das ist eine neue Art von Feind. Wir müssen die geheime Welt finden. Ich werde alles vernichten, was dir gegeben ist. Ohne Zahn! Nein! Du bist nichts ohne deinen Drachen. Wenn Grimmel sein Ziel erreicht, gibt es bald keine Drachen mehr. Und es ist an uns, das zu verhindern. Und? Wie willst du das denn machen? Leg die Rüstung an. Wir haben nur einen Versuch. Du bringst dein Baby mit zur Schlacht? Ich hab' keinen Zitter gefunden. Die geheime Welt, es gibt sie wirklich. Das ist ein wahrer König. Passt recht, Kumpel, es wird Zeit. Wer kommt denn da? Kein Wort. Wenn du, dann... Das ist ein besonderes Mädchen. Ich war' tanti. Wenn sie nicht. Ich bin. Ich gehe mit euch. Ich habe immer noch einen Barsch. Ich bin.